The plan, man, is because we are fertig mit der Gold Mine, yes. Now we're going back to the forwards, suchen a bissel Bambus and then go home. 'Cause every time we touch, I have a Tabakpflanze gefunden. Sammeln, Stein, sammeln. Sammeln. Alles für die. Über Stock und Stein, so muss das sein. Verstehe die Frage nicht. Was is denn da? What do you mean? Ach so. Das war bloß a schlechte Reflexion. Ach so. Hey, der sagt schon wieder Bitch. Jetzt brauchen wir noch drei große Steine. Ich mein, das könnt's mir jetzt doch mal richtig schön kaseln. Du Miss Liebling. Haben wir noch? Tatsächlich. Nehmen. Einen. Hey, mir kannt ma so a Räucherstelle mache. Anstatt dein Gestell do. Guck mal. Haben wir da schon? Ah, weil wir jetzt Bambus haben, gell? Ja, das Gestell weg und Bambus mache. Das war sicherlich eine Idee, Manuel. Ganz auf der Brennsuppe bist du da nicht dahergeschwommen. Es kommt dabei drauf an. Wenn er mag, dann mag er. Wenn er nicht mag, dann mag er nicht. Aber da muss man schon ein wenig aufschauen. Ja, da muss man gescheit aufschauen, weil da spinnt er auf mit der Pepe. Ach so. Alter! Bei mir schäbert's die ganze Zeit. Wirklich? Ich hab ein wenig komischen Sound teilweise. Ah, stimmt, ihr habt hier Exkremente. Experimente, ja. Meine Languste muss ich wahrscheinlich braten, oder? Ja, dann sollt ich ein wenig räuchern. Aber ich hau mir mal in mein gemütliches Blätterbettel. Molineria-Blatt sammeln. Molineria-Blüte. Pflügen. Guck mal, Blüten kann man einsetzen. Nicht? Was kann man einsetzen? Blüten. Normalerweise schon. Kann ich nicht. Geht's uns denn? Kohlenhydrate und Fettel. Naja, Parasiten. Oh. Hauptsach Vogelspinnhai verbrennt. Das ist wichtig. Goliath Vogelspinnenasche? Was? Hau ab. Hä? Kann ich irgendwas herstellen damit? Vielleicht kannst du Pfeile vergiften. Kannst du Giftpfeile machen. Kann mir jetzt vorstellen. Na. Schade. Was kann man mit Vogelspinnenasche machen? I don't know. Don't ask me, I'm not the Magic Mando. Ich hab übrigens dei Languste, gell? Alles gut. Gönn dir. Hast jetzt du ein Räuchergestell gebaut? Nein, noch nicht. Mein Gott. Ah, ja, ja, alles mit der Ruhe. Die is auch kein Verlust nimmer. Große Kiste, wo ist denn der Bums drin? Ich han a. Wo, das könne mer doch net baue. Nein, is ebbes Größeres. Aber schau mal. Feuerlager erforderlich. Feuerlager, Mama. Hä? Warum kann ich das do net baue? Ich kann das nur im öffentlichen Bereich. Das geht do herin net. Kannst das nur draußen aufbauen? Das Dach möcht ich jetzt net zerstören. Hä? Hast du schon en langer Bambusstock für da? Ja, an. Warum? Geht jetzt genau an? Na. Ja, weiß ich net. Ich brauch 13 Bambusstöcke. Hast du aa e mitgenommen? Bambus geht's? Bambusstöcke? Du meinst jetzt kleine, ne? Das is schlecht, do gänget mir jetzt durch. Oh no, Mann, du. Und zwar fünf Stück. Das is aber ja schlecht. Wasser! Ja, kann man saufen. Man kann mein Wasserbidon auffüllen. Ja. Oh. Was denn? Ey, brauchst du dei Langusten? Do is dei Langusten. Wie viel hammer? Ach so, ja, passt. Liegt im Dreck drin, dann mag ich's gern. Ja. Eines, Mann. So en Langusten hammer noch nie net nei gesagt. Herstellen zwei. Stellen wir noch zwei Tabakverbände her. Handwerk plus 1. Wieder trockenes Blatt. Wo is denn das jetzt her? Kleiner Blätterhaufen einfach trickern lassen. Der kleine Blätterhaufen. Ja, komm wieder. Ja, ich wär aufnahmebereit. Oh, das ist nicht mehr. Ah, Sie sind ja ein Schatz. Schon, gell? Jetzt muss ich gleich nochmal mein ganzes Eisenerz loswerden. Ha! So, das muss ich noch trocknen. Und ein bissel Dosenbier saufen. Polyneria-Blüten kann ich ja einfach auf dem Trockengestell trocknen. Das find ich toll. Das is noch ein Bambusstock. Ich hätt noch 33 Federn im Inventar. Ja. Ja, das hab ich mir aa gedacht. Willst du Eisen schmelzen? Möcht jetzt dann gleich mal noch Feuer machen. Und Kohle mitnehmen. Weil Kohle ist für Ofi gut. Ofi ist für Kohli gut. Mindestens. Handbohrer benutzen. Brauche Proteine, ich geh mal auf die Jagd. Beziehungsweise, schau mal, ob's das findest. Ja, was los? Ich hab ja da so gewisse Sachen heiß, heiß. gelernt von der lieben, netten Tati. Ja, was hast du denn wieder gelernt? Man sollte einfach mal ein paar Fallen aufstellen. Ja, tust ja du nie. Kann man da sagen, was ich mag? No. Oder wahnsinn? Lernst du nicht? Lernst du nicht? Der ist schon voll gesüffelt. Ja, nice. Was bist denn du für Pflanzen? Hau mir ab. Unbekannte Zwiebel. Ja, das war die komische, die wo dann, Unbekannte Zwiebel. Ja, die wo dann net gut war. Die wo ausschaut wie ebbes anners, weißt schon, wie so, ja. Kann ma mit der eigentlich irgendwas machen? Wart, direkt nochmal zum Ausprobieren. Brauch ich noch mal mehr Seile. Kann ma die grillen? Tatsächlich. Zwiebel? Unbekannte Zwiebel kann ma grillen. Wirklich? Jetzt bin ich gespannt, was da daraus rauskommt. Bis jetzt war's nämlich 60 Kohlenhydrate und drei Lebensmittelvergiftung. Schauen wir mal. Ja, schauen wir mal. Warst du schon jagen? Na. Tu grad Fallen aufbauen. Wart, dann geh ich nochmal. Kann ma sogar ködern. Leg einmal Maden. Ködern? Zukünftig jagen wir nicht mehr, wir lassen jagen. Da lacht jemand. Wirklich? Wo ist er denn? Da knurzt er. Gib mich gleich fertig! Sag ich dir! Spitzmaus! Ist ein kleiner Bressel, gell? So. Gut, dass wir unser Stocklager haben. Soll ich den noch sammeln? Eigentlich bringt's nix, gell? Was denn? Den Dude. Was sammeln? Ja, d'Sling. Menschen braucht man nimmer d'Sling. Ja, aber dass er verraumt ist. So. Ja, okay, sorry, war, egal. I'm sorry. I know you were the good guy on us. Okay. Ja, ja, sowieso. Manuel, magst du noch Obsidian-Klinge? Warum? Weil da noch eine ist. Ich glaub, brauchen du es nicht. Okay, dann zerstör es. Tschüss. Ich denke so. You think so? Mhm. Ich bin auch schmutzert. Bist du schon wieder dirty? Dirty? I need to rest. I need to wash. Mandy, wir können überspringen. Ja, ja, ich komm gleich. Ich tu mich noch schnell waschen, ich mag nicht dreckiges Becke, weißt schon. Jetzt kann ich mal schlafen. Wie geht's mir denn? So. Bisschen Protein. Mir geht's gut, Proteine brauche ich noch. Oh ja, noch ein bisschen Protein. Ist das Zeug schon triggert? Nein, natürlich noch nicht. Bestimmt. Nein. Aber braucht schon 3 Tage lang bis zum Triggern, meine ich. Dafür holt's halt dann auch 2 Wochen. Ja, unser Feuer ist ausgegangen. Ach du. Unsere Eisenschmiede ist auch ausgegangen. Naja. Was soll's gleich? Was soll man machen? Durch Stock und Stein. Ich hab grad eine leere Gussform genommen. Hab dazu einen Eisenklumpen dazu getan. Und einen Stachelrochenstachel. Jetzt kann ich machen, Form Nail Stinger ist gleich, drei Ausrufezeichen, Missing Text, drei Ausrufezeichen. Ah, ja, ich bau das jetzt einmal. Das hört sich gut an. Ein Formed Nail Stinger. Moment, noch mal Feuer machen. Gekochte Zwiebeln. Verbrauchsgegenstand, Effekte unbekannt. Ah, wart mer nochmal mit reindüdeln, das Riesendrum. Das bringt bestimmt en Haufe. Wirklich? Ja, so e Riesenteil. Nur mol mei Schlingfalle anschau. Schau mol her!